Ich hebe meine Augen im Kopf zu den Bergen. Woher wird mir Hilfe kommen? Hilfe kommt mir vor die Augen, der Himmel und Erde erschaffen hat. Er lässt deinen Fuß nicht banken, der dich behütet. Er schläft nicht. Siehe, der Hüter Israel schläft und schlummert nicht. Der Herr ist ein Hüter, der Herr gibt dir Schatten, er steht dir zur Seite. Ein Tag wird er dir Sonne und Schatten nicht geben, doch der Mond in der Nacht. Der Herr behüte dich vor allem Bösen, er behüte dein Leben. Der Herr behüte dich, wenn du vollgehst und wiederkommst, von nun an bis in Ewigkeit.